Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Vera Petri und ich möchte euch in diesem Video über die Blockflöte heute erzählen, was das Spielen von Trillern aus dem Hochbarock auf einer Blockflöte zu tun hat mit diesem Ping-Pong-Ball. Heute möchte ich euch etwas erzählen und zeigen und hören lassen über Triller. Die fallen vielen Spielern nicht so leicht, und zwar speziell über Schlusstriller, also am Ende von hochbarocken Stücken oder mitten im hochbarocken Stück, wenn ich eine Phrase abschließe und da ist eine Kadenzstelle, dann wird da auch ein Triller gespielt. Genau, also es geht heute gar nicht darum, wo ihr welche Triller spielen müsst, sondern ich möchte euch einfach mal das Prinzip zeigen, wie ihr einen schönen hochbarocken Triller überhaupt spielen könnt. Als Beispiel habe ich mal die Telemann-Sonate in C-Dur genommen aus dem Getreuen Musikmeister. Die kennen vielleicht einige von euch, bestimmt. Ist aber eigentlich egal, wenn ihr das Stück nicht kennt. Es geht um das Prinzip, wie die Triller in allen hochbarocken Stücken eigentlich vorkommen und wie sie da gespielt werden sollen. Also, wir schauen uns mal den Schluss an von dieser vom ersten Satz der Telemann-Sonate. Da seht ihr ein kleines Kreuz auf dem punktierten D. Das heißt, da soll der Triller gespielt werden. Und jetzt ist das Verrückte bei diesen Trillern im Hochbarock, ihr seht jetzt hier ein D, aber ihr müsst mit einem E beginnen. Und das kommt daher, dass dieses D, was da steht, unsere Hauptnote ist. Klar, die steht da. Und man spielt vorher einen Vorhalt, also die Note oben drüber, die nächsthöhere Note, die eigentlich nicht reinpasst sozusagen. Aber das ist so ein kleiner Nervenkitzel. Erst kommt eine falsche Note sozusagen, die sich reibt in den Harmonien im Akkord. Und dann wird es aufgelöst in Wohlgefallen in die echte Note, die dahin gehört. Ja? Das heißt, wenn ich ein D da stehen sehe, darf ich erstmal gar keins spielen, sondern ich muss den nächsthöheren Ton nehmen, in dem Fall E, und damit den Triller beginnen. Ja, so, das ist das Prinzip. Das müsst ihr euch verinnerlichen. Also es ist nicht alles wahr, was ihr seht. Okay, das Gleiche haben wir zum Beispiel in Takt 5 von diesem ersten Satz. Da steht jetzt kein Kreuz bei mir drüber, aber da habe ich jetzt mal selbst ein Tr drüber geschrieben für Triller. So kommt das ja auch in manchen Ausgaben vor. Also Triller auf dem A, das heißt, ihr dürft erstmal kein A spielen, sondern ein H. Ja? Also beginnt mit H der Triller. Ja, also er beginnt mit H und dann spielt man A. Welche Griffe man jetzt für welche Triller nimmt, darauf möchte ich heute nicht eingehen. Ich möchte es erstmal einfach halten, dass wir wirklich nur schauen, wie kann ich die schön spielen. Natürlich mit den richtigen Tönen, klar, aber auch wie. Und dafür, für dieses Wie, kommt jetzt dieser Ping-Pong-Ball zum Einsatz. Denn ihr könnt euch vielleicht vorstellen, wenn ich einen Triller einfach so lostrillere, könnte das so ein bisschen monoton sein, ja? Also wenn ich spiele, das klingt so ein bisschen wie automatischer Pilot, ja? Wir hätten das gern schöner gestaltet. So, und ein schöner Triller verhält sich eigentlich genau wie ein Ping-Pong-Ball, wenn man den hinschmeißt. Was macht nämlich der Ping-Pong-Ball? Er fällt nicht direkt hin und geht immer im gleichen Ausschlag wieder nach oben und nach unten, sondern sein Ausschlag, also die Amplitude sozusagen, wird immer kleiner. Und dann dauert es natürlich auch am Anfang länger, bis der Ball wieder zum Boden kommt und wieder in der Luft ist,
als später. Und das wollen wir auch beim Triller haben, damit der richtig gut klingt. Ich nehme jetzt mal den Schlusstriller auf dem D, also ich fange mit E an. Ja, also nicht gleich los, sondern, Entschuldigung, ja, und das Tolle dabei ist, dass unsere Nebennote, unser Vorhalt, unser E, was da eigentlich gar nicht so reingehört in dem Fall, ganz betont wird, ja. Und das ist auch, was man will. Dieser Ton, der sich reibt, der eigentlich so ein bisschen schief klingt in dem Akkord, der soll besonders hervorgehoben werden und dass dann als Auflösung und als Wohlgefallen wieder das D am Schluss kommen muss, ist sowieso klar. Also dann habe ich das ist also das Verrückte, dieser Vorhalt, diese Note oben drüber, die gar nicht dasteht, die ist eigentlich wichtiger als die eigentliche Note, die da steht. So könnt ihr das sehen, ja? Ihr könnt euch auch denken, ich möchte gar nicht weg von diesem E oder doch zum D. Ich kann mich nicht entscheiden. So. Na gut, dann doch aufs D am Schluss, ja? So, das ist das Prinzip von Schlusstrillern. Ja, also ich fasse nochmal zusammen. Immer von der oberen Note aus trillern, also von der Note, die nicht dasteht. Dann stellt euch einen Ping-Pong-Ball vor oder stellt euch vor, ihr könnt euch gar nicht entscheiden, welche Note ihr wirklich nehmen wollt am Ende und lasst es loskullern. Ja, ich hoffe, dass ich euch ein bisschen behilflich sein konnte beim Spielen von Schlusstrillern oder auch Kadenztrillern und dass ihr vielleicht jetzt gleich Lust bekommen habt, eure Noten auszupacken und einmal die Triller auszuprobieren. Ich wünsche viel Spaß dabei und viel Erfolg. Bis bald. Tschüss.